Ahoi, ahoi und schiä, dass du widder do sast zu Banished, da wo es endlich wieder weitergeht im Land der faulen Arbeiter, hab ich grad so im Stream irgendwie, hab ich grad den Einfall gehabt, weil leider keiner da ist zum Anschauen. Und soweit ich weiß, haben wir letztes Mal den gemacht und haben wir da geschaut, dass wir wieder ein bissel Gewand haben. Und was mir grad auffällt, ich glaub, wir müssen mal schauen, dass wir wieder mehr Häuser bauen. Also so Häuser für die Leute da drin. Ja, das können wir alles wieder später machen. Da müssen wir, glaub ich, da ein Kind, das haben zwei, die haben zwei Kinder gekriegt. Das ist ein Scheiß. Dass wir da ein paar Häuser herbauen. Darum machen wir das jetzt gleich mal. Ich glaub, das überrunde ich schon wieder. So, Pause, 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 Pause. Gut, das haben wir nochmal, gell? Jawohl. Gut, dann machen wir Play und dann machen wir auf zwei machen, weil zwei kann man auch so ein bissel Ding machen. Oh, endlich, der Regen hat aufgehört. Der Regen, der Regen, der Regen, der Regen, der Regen. Oh, tut mir leid. Was, heut schippt's mich irgendwie so von der Müdigkeit her. So, ja, schaut schon so aus, da dann umgehen wird wahrscheinlich gar nicht sein. Zwei, vier, sechs, acht. Die zwei, zwei, vier, sechs, acht, 10, 12, 12. Ja, die haben so einen Teil vorerst mal gegangen. Oh, ist schon auch kein eingeschult. Ja, aber ganz schön fleißig, ey. So. Der hat Cap von 30. Das dauert halt ein bissel bei dem. Der Holzhacker. Da haben wir, glaub ich, ein Problem. So, die hat er nicht. Jetzt haben wir da das Brennholz. Also da kriegen wir wahrscheinlich das erste Problem. Dann. Wenn wir so durch runter, können wir einmal kurz eine Pause einlegen. Forsthaus. Oh. Bauen wir da auch her, bauen wir eins. Bauen wir da auch noch eins her. Pause. Dann Kräutersammler bauen wir da auch noch her. Dann. Was ist denn das? Das ist so Jäger. Jäger und Sammler auf der Rückseite, oder? Gut. Pause, Pause, Pause. Weil dann haben wir da nämlich unseren Ding. Und dann wieder da, und dann wieder da, und dann wieder da, und dann geht's so weiter. Das Wichtigste ist ja jetzt vorerst mal dann nur auch noch Essen, nein, Essen nicht. Aber es tut mir da jetzt weh. Aha. Für die Wehstelle auf einmal gefunden. Ist ja wurscht. Auf alle Fälle müssen wir einmal dann Markt bauen. Allerdings müssen wir da, stimmt, ja. Markt, den Handelsposten, da müssen wir bauen. Jetzt haben wir Play drücken, dass da mal was weitergeht. Und dann schauen wir mal. So. 80 Stein, 82 Holz. Das wird zurzeit nicht. Entschuldigung, tut mir wirklich leid. Die werden schon wieder nichts. Wir haben zwei Arbeiter, die wo was einer dazu stellt und was tut der andere bitte. Gut, Zurück ins Lager. Besucht den Kräutersammler. Oh. Oha. Der hat eine Altersschwäche, sterbt wahrscheinlich. Nicht unbedingt mehr Kinder. Ja, halt das. 8,5. Und zum anderen. Der, die sind beides zwo so alte. Ja. Ja, kann net viel geben bei denen. Hä? Oder was ist da jetzt los? Hä? Später Frühling. Hat der von vorne angefangen oder bin ich jetzt irgendwie doof? Jetzt hat der sehr früh angefangen. Was ist da? Macht da keiner was oder was? Muss mein Ding da wieder zumachen. Wenn man 10 einteilt. Was dären denn die bitte? Meine Güte, hey. Das wird nix, glaub ich, heuer. Schauen wir mal die Leute an. 52, 47, 57, 58, das sind lauter alte Leute. Wir brauchen unbedingt mehr Kinder jetzt. Und die müssen wir dann einfach die anderen ersetzen lassen. Ach so, die ist wieder zugemacht. Was sind wir uffert? Nicht das. Doch, mal ausnahmsweise mal 10. So, jetzt bin ich mal gespannt. Das Feld überhaupt. Ah, jetzt wird's bewirtschaftet. Interessant. Frühsommer. Gut, dass tatsächlich vorbei ist. Ach du Kacke. Ja, natürlich nicht so gut. Das ist nicht gut. Schaut nicht gut aus. Eventuell liegt das an dem, dass ich da die ganzen Häuser hab. Das wird auch nicht. Was brauchen wir da für 62? Dann machen wir jetzt einfach mal den da. Den einmal Prio drauf setzen. Ach, das macht Instant oder was? Wo ist dein Prio? Ja, das lassen wir jetzt erstmal. Da baue ich jetzt nichts an Stockpile hin wegen dem Kas. Da baue ich dann an hin, wenn ich das fertig habe, ist aber nicht jetzt, bevor ich überhaupt irgendwas hab. So. So. Was derzeit ist eigentlich? Also, jetzt hast du 10 Geschwindigkeit. Und die Leute dären irgendwie gar nichts, ist meine Meinung. 3, 1, 2, 1, 1, 1, okay. Ja, dann wieder ein Lehrer brauche ich irgendwann. Und zwei Kinder in der Schule. Ja, aber schon wieder keine Lust, das merkst du einfach schon wieder. Tja. Da ist nicht mal was drauf, Mann. Ich weiß nicht, was die da heuer gehabt haben. Entweder hab ich keinen Bock, dass sie das machen. Oder wegen Pekanussbäume haben einige gehört. Das ist schon ein bisschen hart. Ich glaub, dass das ganz schön reinhaut, was da jetzt passiert ist. So. Ich tut mir echt so leid, ey. Ich kann nichts dagegen machen. Ich bin denk mer die ganze Zeit selber, woher das überhaupt kommt. Wahrscheinlich bin ich einfach nur ins Bett halt. Mei, dafür haben wir's jetzt endlich geschafft. Immer wieder, ganze Woch schon. Es ist schon wieder Freitag, Leute. Es ist Freitag. Ich weiß auch nicht, was ich gestern gehabt hab. Ich sag jetzt mal nix zu dem von gestern. Okay? Dass ihr's wisst. Nicht, dass da wieder einer Oh, hey. Heute ist, ich weiß nicht, irgendwie, ich freu mich zwar so auf Benascht immer, aber wieso bin ich zur Pause? Aber irgendwie bin ich grad so miad, dass ich mich nicht richtig konzentrieren kann. Was? Ja, das weiß ich schon, ich weiß ja nicht, was der tut. Der ist irgendwie nie da. Jetzt grad doch Holz drin, soweit ich das seh, gell? Ja, der hat da 75 Holz drin. Bin gespannt. Lauf ich gern da rein. Ja, okay. Was, der tut die ganze Zeit nix und dann ist niedrig. Da, Gwand. Ja, Gwand, hey. Und zwar genügend für alle. So schwer war's nicht, dass man das kriegt. So. Mein Gott, hey. Jetzt ist schon echt schwer, das zu bauen, gell? Oh. Komm schon. Ey, klar. Ach, dann rammt man meistens Holz weg, gell, wenn es wieder passiert, gell? Und witzlos, sie rammen's weg. Und statt dass ich zu einer Baustelle hier drin, die wo 5 Meter weiter ist, lass ich trotzdem lieber komplett zurück und dann wieder hin. Ich versteh das nicht. Hallo, jetzt ist vielleicht einmal was. Die rennen bloß die ganze Zeit hin und her, ist mir aufgefallen. So, und jetzt? Ach, der hat mal was. Jawohl. Das ist schon wieder los. Ja, das ist mir klar, dass bei einer niedrig ist, wenn der nichts tut. Da kann halt nichts gehen. So, okay, schon, ich möchte mal, dass das einfach nur das Haus baut. Das ist so schwierig. Komm schon. Die 8 Stunden, ey, die wirst du langsam mal zurückbringen, oder? Komm schon, Spei. Mach's doch nicht so schwer. Jetzt komm. Komm, Spei. Spei, Spei. 2 Stunden. Die haben so Probleme. Ich weiß nicht warum, aber sie haben Probleme. Die halt die ganze Zeit, is das schon abgefallen? Kann doch nicht sein, dass sie die ganze Zeit is. Nein. Jetzt is schon einer gestorben. Super. Warte, warte, warte. So, das gehört bloß noch Ding. Das gehört bloß noch gebaut jetzt. Genauso easy zu machen. Aber is jetzt wahrscheinlich wieder zu schwer, dass man das macht. Oh Mann. Ja, Kind, Leute, jetzt soll mir das scheiß Haus bauen. Was deren denn die 100 Jahr lang, ey? Na, aber es hat noch einer was da im Haus. Ja. Die hat einfach nichts, gell. Schwei, was tust du da oben? Ich weiß ja nicht, was die da hinten deren. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wie das so schwer sein kann, einfach mal zu bauen. So, ja, super. Da passiert viel bei denen. Also, nicht. Komm schon, jetzt is es immer noch nicht weiter. Boah, ey. Das kann ich nur 5 Jahre, glaub ich, das interessiert keinen. Ja, mal wieder da oben. Ist die Folge vorbei. Gut. Ich hab bei 115 Charakter. Ja, super, die hab ich gebraucht. 280 Holz. Für einen einzigen Förster. Nee, Förster war nicht. Puh. Na. Da haut's mich die weg jetzt. Wo war den jetzt? Da sind wir. Ja, das wird eh nicht weitergebaut irgendwie. Ja, dann machen wir halt mal kurz eine Folge, is ja wurscht. Gut, dann sag ich, schön, dass ihr da wart, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, lasst ein Kommi da, lasst Gut. Also, lasst e Like da, lasst e Abo da, lasst en Kommentar da. Und dann wünsch ich euch e schönes Wochenende. Also bis Montag. Habedere.